Bitte schön. Vor 2 Jahren im August habe ich noch nicht gewusst, dass ich heute Klagelieder singen muss. Damals hatte ich jemand entfernt, meine Emma kennengelernt, ach, und schon heute ist mit der großen Liebe Schluss. In Elionewald-Lokal sah ich sie das erste Mal, sie trank Kaffee und aß Liebesknochen zu. Und ich schlängelte mir ran und wir fing zu meckern an. Und um 8 sagten wir schon beide, du. Und dann saß ich mit der Emma auf einer Banke, über uns da sang so schmelzend ein Pirol. Unter uns da floss ein stille krumme Lanke, nebenan aß einer Wurst mit Sauerkohl. Gerade rüber zog sich einer an vom Baden, und wir sahen ihn noch im Badeanzug gehen. Und die Emma fragte traut, bist du auch so schön gebaut? Und dann gab sie mir einen Kuss, ach war das schön. Der erste Kuss war schön, darum blieb's nicht bei dem Ehen, denn ein Kuss allein, der hat ja nicht viel Zweck. Emma küsste mit Gefühl und die Nacht, die war so schwül und der letzte Zug war sowieso schon weg. Aber um der Weihnachtszeit klagt sie leise mir ihr Leid, Jott, ach Jott, sprach sie, was ist bloß los mit mir? Und ich dachte, oh verdammt, und ging hin aufs Standesamt und dann machte ich schleunigst Hochzeit auch mit ihr. Und dann saß ich wieder mit ihr auf einer Banke und die Orgel hat so wunderschön getönt. Und wir dachten beide an die krumme Lanke und die ganzen ollen Frauen, die haben geweint. Der Herr Pastor hielt so schöne fromme Reden und der sprach auch was von Jungfrau rein und klar. Denn der hat ja nichts gewusst von dem Abend im August, weil er damals nicht dabei gewesen war. Und nun waren wir Frau und Mann und dann kam der Kleine an. Und wir kriechten ihn Schreck ganz fürchterlich. In Wasserkopf am Gro und de Biene krumm wie ein Ho, das war so'n richtiger kleiner krumme Landgericht. Ach, der Junge, der war toll, alle Windeln macht er voll und ich steh und wasch die dreckigen Dinger aus. Denn die Emma meinte glatt, dass sie das nicht nötig hat. Und so kam bei uns der erste Streit ins Haus. Und dann saß ich in der Küche auf der Banke und die Windeln hingen rum so wunderschön. Und eine Filiale von der Krummlanke macht der Kleine mir aufs linke Hosenbein. Nachts, da konnte keiner von uns ruhig schlafen, denn der Bengel brüllte bis zum Morgen fast. Und dann riss uns die Geduld, einer jagt dem anderen Schuld, hättest du damals lieber nicht den Zug verpasst. Seit der Zeit gab's jeden Tag zwischen uns den größten Krach, denn der Emma schwoll ganz fürchterlich der Kamm. Und sie haute jeden Top kurz und klein auf meinen Kopf. Aua! Meine Birne wurde weich wie ein Jummischwamm. Voll Verzweiflung schaffte ich dann mir eine andere Freundin an. Doch die Emma hat's natürlich rausgekriegt. Und sie reichte wie gemein gleich eine Scheidungsklage ein. Und dann kriechten wir eine Ladung vors Gericht. Und dann saß ich wieder mit ihr auf einer Banke und der Richter hat uns beide dann verhört und ich schimpfte, die
Lonke. Und dann wurde ich als schuldiger Teil erklärt. Nun muss ich für Emma und den Jör bezahlen. Und ich komm mein Leben lang nicht mehr zur Ruhe. Das soll mir eine Warnung sein. Ich fall nicht noch einmal rein. Ich kauf mal Sand und schipp der krumme Lanke zu.